Ich weiß, Sie haben es schon bestimmt 100.000 Mal erzählt, aber Sie erzählen es immer wieder gerne und immer wieder sehr amüsant. Welche Rolle spielen heutzutage tatsächlich noch die Frauen in Ihrem Leben? Ja, also heute sind sie natürlich auch sehr wichtig für mich, aber ich muss sagen, ich habe ja eine feste Freundin, mit der ich auch wohne, kann ich so oft neue Damen haben, aber es läuft trotzdem noch ganz gut. Darf man denn da fremdgehen? Ja, also sie erlaubt mir alles. Ich gehe ja nicht fremd, ich gehe ja nur bekannt. Das sind ja alle Damen, die ich kenne, die ich vielleicht gerade in der Diskothek kennengelernt habe. Aber es ist alles nur Sex. Es ist kein Herz dabei. Und Herz ist nur mit meiner Freundin. Die Liebe ist so stark mit ihr. Mit den anderen habe ich nur meinen Spaß. Nun mal Hand aufs Herz. In Ihrem Alter denken manche nur noch ans Golfen oder ans Rumsitzen. Wie viel Sex kann man in Ihrem Alter noch haben? Also ich habe noch nie gegolft. Ich habe immer nur schöne Zeiten mit jungen Damen. Und ja, es läuft ganz gut. Wenn immer eine neue kommt, dann läuft es sehr gut. Mit einer, die ich schon kenne, muss ich mir ein bisschen anstrengen. Und dann nehme ich auch irgendwelche Pillen natürlich, damit es gut geht. Tatsächlich? Ja, sicher. Dafür gibt es ja diese Pillen. Die sind ja fantastisch heutzutage. Geht denn immer noch Ihre Regel, keine Frau darf über 30 Jahre alt sein? Das ist richtig. Habe ich noch nie gehabt. Eine Frau über 30, was soll ich machen? Die wollen mich dann nicht mehr, weil dann heiraten sie jemanden. Aber mit meiner jetzigen Freundin werde ich natürlich eine große Ausnahme machen, weil mein Herz es nicht zulassen wird, dass sie mich verlässt. Und mit der werde ich vielleicht hoffentlich noch ein paar Jahre zusammen sein. Steht das Thema Hochzeit immer noch im Raum? Nein, wir wollten ja heiraten vor einem Jahr oder anderthalb Jahren. Und sie hat 7 Tage oder 6 Tage vor der Hochzeit Nein gesagt. Sie will heiraten, aber nicht Rolf Eden. Und das ist gut so. Wir sind jetzt die ganze Zeit zusammen und die Liebe brennt.